Hallo und herzlich willkommen bei GTA 5 Online. Heute mal wieder mit dem lieben Onkel. Hallihallo. Der hat's gar nicht erwartet. Mit dem Gamax. Jo, hallo Leute. Und last but not least der gute Chrisplay. Klopf, klopf, hier ist er. Ja. Jetzt kommt er alle erstmal in mein Apartment. Der reißt doch die Hütte ab. Fette, fette Party. Aber Chris, du musst dich mal wieder rasieren. Was geht da? Der Onkel auch. Ach, guck mal. Und der Helmer. Sieht echt, sieht echt los aus. Wo wollt ihr denn einkaufen? Bei Aldi. Habt ihr mir Gorka mitgebracht? Huck und Mayonnaise. Eier. Warte mal, jetzt müssen wir ja hier... Ah, okay. Stimmt, hier. Ähm, wer ist denn jetzt Pilot? Das mach ich dann wahrscheinlich. Ja. Weil es gibt zwei Leute, die sind im Gefängnis. Und zwei Leute, die, äh, Pilot sind. Also Pilot und fliegen. Das kann er. Ja, also Prolet... Pil, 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 Pil. Prolet... Prolet, hab ich erklärt. Warte mal, prioritize... Also ich würde Pilotmachen, weil dann muss man Jets nämlich abhängen. Also beziehungsweise ausweichen. Ach, kein Problem. Das kann ich wohl, definitiv los. Ja, dann mach ich noch. Und, ähm, im Gefängnis müssen gute Schützen sein Ach, ich wollte noch was anmerken Habt ihr gerade in dem letzten Part gesehen, wer Platin hatte? Ja Aber ich hatte Gold, das fand ich schön Eine Frechheit Also wir brauchen auf jeden Fall zwei gute Schützen im Gefängnis Wer macht das? Ja, was soll das heißen? Ach, könnte ich ja schon wieder an die Decke springen Eine Frechheit Ich glaube, die können wir gar nicht aufteilen, oder? Nee Doch, bestimmt gleich auswählen Mikro-MP, nehm ich, ja Ab geht er, wir können von mir aus Mikro-MP Die war gut für im Knast, oder was? Du sollst doch Also du brauchst auf jeden Fall sehr, sehr viel Munition Ist voll Mir ist egal, was ich mache Wenn Onkel fliegen will, dann kann er auch fliegen Mir ist das egal Also ich stehe auf jeden Fall in den Knast So Achso Okay, wir haben das Villa-Team Warte, da müssen wir aber weg Also jetzt haben wir erstmal Rathaus-Team und Villa-Team Ja, und was ist das? Hier Okay, die Hälfte des Teams muss dem Rathaus ein paar Anwälte ausschalten Und ihre Unterlagen besorgen Der andere beseitigen so lange still und heimlich Rechcovies Geschäftspartner und sein Leibwächter Äh, äh Achso, nee Also nix fliegen Nee, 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 nee Stimmt, das ist erst danach So Gut Dann haben wir gar nicht Quatsch Müssen wir uns jetzt eigentlich wieder aufteilen, ne, oder? So So, da sind wir zurück Der Onkel und ich Rischisch Wieder Wieder im Zweiger-Ski Okay, ich lass diesmal das Auto von dir und lass dich fern, so rum Wann ich die in die Auto klauen? Schade Bittas, gib mir das Ach, der kann einfach nicht Nee, Beifahrer ist langweilig Ach, ich muss das sagen, woher hast du gefahren, Mann? Ach, können wir beide fahren? Gut, gut Hm Ich hoffe, ich habe das Rathaus heute auch irgendwie verbessert bekommen als das andere Ich habe gerade gar nicht zugehört Die einen müssen irgendwas klauen und die anderen müssen irgendwie ein Ja, ja, die müssen klauen Nee, die müssen, die Leibwächter und die müssen klauen Der klaut der Klauen Und der böse Onkel So Ich bin da Der Onkel Klauen Ich warte aber hier vor der Haustür auf dich Bin auch da So Ja, danke schön Ich schreib mal um auf Achso, wir müssen ja hier wieder So Masken aufsetzen? Nee Nee, noch nicht Ich geb dich zum Aussicht Aufs Dach Musst du machen außerdem Ja Sehr schön So, jetzt wie noch Maske aufsetzen G G So, und ich mach mal hier ins V Äh, ins Ego Must ins V Waffe anwählen Oder? Nee, wir müssen Scharfschütze Achso Oder was? Wenn nicht schießen, bevor die aus dem Auto sind Also schießen wir mal Also sind wir doch Darf schützen Ja Da unten Hier sie kommen Wait till they're out and take the shots at the exact same time Two shots, two kills Bin denn? Wir beide müssen Gleichzeitig Ich nehme den Koffer Ja, ich nehme den anderen Ist du fertig? Ja, drei, zwei, eins, go Sauber Geh, wir sollen runter Kommt jetzt schön Polizei angefahren Frage ist, wie greift er jetzt zur Leiter? Du musst, äh, gucken, so ganz komisch drauf zulaufen Ganz langsam zu drauf Nehme ich schon unten Bist du durch? Gar nichts passiert, ey Ne Umi, ich bin auf den Rücken gelandet Okay, wir müssen jetzt Oh, wir müssen jetzt What the fuck, so viel? Kommt, fahr mal Dann fahr mal eben Dann fahr mal rum Und der eine steigt aus Und holt sich das Zeug Ist klar Ist klar Ein direkter Headshot Oh, fuck Da Komm, die Ball haben wir jetzt weg Ich hab die Panzerfaust dabei Okay, dann nehme ich auch so ein Ding Was ist, du kannst nur auf Dings schießen Panzerfaust ist kacke Haben wir irgendwo einen Granatwerfer gehabt? Ja, ich hab auch schon oben Hä? Alter Wir haben kein Teamleben mehr Ja, geht man auch wieder einen Anschluss an den Spick So, rüber, zur anderen Seite Ach, nicht immer noch nicht So, jetzt könnte man noch mal Den Raketenwerfer versuchen Jo, kannst du aber auf die Autos da drüben Wutzt Sauber Ich will vielleicht mal meinen Granatwerfer nochmal rausholen So, ich komm durch So, ich komm durch Oder komm ich durch Noch einer Komm, den einen kriegen wir jetzt auch noch Komm schon Jetzt immer noch Haben Okay, ich hab den Aktenkoffer So, ab sich Mein Auto steht nur da oben Drei Sterne, das kann ja was werden Willst du fahren? Mir egal Können auch beide fahren Aber da kommen sie schon Nee, komm, wir fahren Wenn dann kann man nicht schießen Dann fahr du los Stimmt diesmal bloß Boah Gleich mit der Pampe, ey Toll Platten Ist klar, ne? Ich kann auch gerne schnell noch rumsteigen Oh Gott, das geht so schief Oh, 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 scheiße Das war Alter Bist mir nicht wieder die Reifen kaputt, ihr Penner So Die anderen, die schleichen bestimmt da jetzt irgendwie rum Und Da ist es am Helikopfer, den musst du erst mal abhängen Ich kann ja versuchen mal runterzuschießen, aber du musst dich dafür Darfst du glaube ich nicht, oder? Doch, doch Aber jetzt gerade noch zu weit weg Okay, wir brauchen einen Tunnel Okay Oder hier so ein Dings Ja, aber jetzt leuchten die Sterne noch nicht, ey, die Blinker noch nicht, so daher ist es noch sinnlos Mein Gefresser War uns bestimmt wieder fest Da guck mal jetzt So, jetzt komm ich natürlich Mieser kleiner Drecksack Warte mal, ich ist hier, wenn du hier gerade aus Nee, doch Aber da ist doch irgendwo dieser Dieser Kanal Da muss man reinkommen Genau links ist der Kanal Links unter der Brücke Da kannst du Jetzt, wenn du immer links fährst, ist dann ein Kanal Und so, okay Ich sitze aber schon los jetzt Achso Ich stehe jetzt ins Gebüsch, genau Hoppala Mann, lass mich doch mal durch, da Haben die auch irgendwie mal Das ist auch irgendwie anders Früher konnten wir Oh, was ist denn da los? Ach, das sind doch ihr Da, Helm Was die machen mussten sind, findet ihr natürlich, aber es ist nur ein Findet ihr natürlich schon bei Gabax und bei Helm-Ofenkannten? Ja, ist klar Jetzt habe ich wieder einen Stern Wofür? Vielleicht Können Sie da rein? Oh, das gibt was Was ist denn hin? Ist gemerkt? Hier ist der Kanal Verrundung Ach nee, das ist doch kein Kanal Sorry Also werde ich die bestimmt los, wenn er mir die ganze Zeit hinten reinfährt Mann Alter Kannst du hier irgendwo hochfahren? Nee Hier sind wir Blöde Polizei anlocken Hier jetzt nicht die Sehner wieder, wenn die Ähm, warum bist du zu trinkt liegen geblieben? Die sehen mich wieder mit ihrem blöden Radar Die kann ich drehen Oder? Geht das? Ja, da hinten Jetzt haben wir es Ja Tja, landervoll So, wir sind nur noch da um die Ecke, dann haben wir es, oder? Richtig Richtig Ach ey Das ist mein Penner Hm, wo denn dahin? Achso, zu unserem Apartment, okay Ich hab drüber gesprungen Dein Gabenbugs geschlossen Zack Tja Was ist das? Was ist das? Komm, wir kommen schon mal im Video Ich bin jetzt ziemlich sicher So Bestandet Wey Und komm Ach, Bronze nur Eieiei Ha Wer hat hier plattiert? Das muss ein Druckfehler sein Grafik ist ein Bug War ja vorhin bei dir auch so buggy Ah nein Jetzt ist es bei den anderen natürlich gerade Guck mal Achso, siehst du ja den TS, ne? Ne So, dann würde ich sagen Machen wir an der Stelle erstmal einen Cut Und sehen uns zur nächsten Folge wieder Bis dahin, macht's gut Tschüss Und dann